Seltene private Worte von Sebastian Vettel, 35. Der Rennfahrer hält sein Privatleben für gewöhnlich weitestgehend aus der Öffentlichkeit heraus. Dabei ist ihm gerade dies offenbar besonders wichtig, im Juli hatte er bekannt gegeben, seine Formel-1-Karriere an den Nagel zu hängen, um mehr Zeit mit seiner Frau Hanna und ihren drei gemeinsamen Kindern zu verbringen. Kurz vor seinem letzten Grand Prix-Einsatz bedankte sich Sebastian nun mit rührenden Worten bei ihr. Im Formel-1-Podcast Beyond the Grid erzählte der 35-Jährige, dass seine Frau ihm immer viel Kraft gegeben habe. Es sind all diese Momente, die nicht glorreich sind, von denen man denkt, dass sie nicht wichtig sind, aber sie sind es. Davon gab es eine ganze Menge. Sie hat mich am Boden gehalten, sich um mich gekümmert und mir all die Unterstützung gegeben, damit ich mich nicht allein und mich geliebt fühle, erklärte der gebürtige Heppenheimer genauer. Hanna sei für ihn der beste Mensch der Welt und die beste Person, mit der ich zusammen sein könnte. Darüber hinaus betonte Sebastian, wir sind seit Ewigkeiten zusammen. Er hatte seine Auserwählte bereits während der Fußball-WM im Jahr 2006 kennengelernt und freue sich darüber sehr. Immerhin habe er so im Laufe seines weiteren Lebens nicht mehr viel Zeit damit verbringen müssen, seine Traumfrau zu finden. Und mein Herz will follow you, maybe you will find me, I like to party, I always been up for the pill, I have a pull, now all I desire is your touch to hold and sing. All I need is your kiss for a special thrill, you are my life, I never thought I would fall, I think about you through every night and day, I just try, been here to you all the time, you say you love me, can you tell me is you really, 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 really you in my heart if you see your love is fake. I was used to think about you all the time, you are my life, I just try, been here to you all the time, you are my life, I never thought I would fall, I think about you through every night and day, I just try, been here to you all the time, you say you love me, can you tell me is you really, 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 really you in my heart. The time you say you love me, can you tell me is you really, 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 really you in my heart if you say you love this way, I am my heart will follow you, maybe you will find me.